Feuer am Einstellen. Das Feuer einstellen? Was das Feuer einstellen? Für wer? Für den Panda-Bär. Wo ist er? Da. Was macht er? Also, ein tut schlafen. Und wieso braucht er ein Feuer? Hat er kein Feuer, dann hat er kalt. Ah, und hast du noch zugedeckt? Und hat er auch Milch bekommen? Trinkt er keine Milch? Was isst er? Ja. Honig. Ah, Honig. Ja. Super. Also? Nein, Honig hat Zucker drin. Ah. Und singst du ihm noch ein Lied? Ein Bär? Nein. Panda-Bär. Ja. Ich Du hast ihm kein Lied singen. Es schlaft er ohne Lied ein. Ja. Okay, also du hast das Feuer gut gemacht, Jaden. Schlafen gut.